Wir sind heute hier auf dem Rap-Update-Titel, nicer shit. Wer kam heute? Cool Savas, Asche, Jasko, Jigsaw, Batmoms, Jay, Moe Phoenix. Komm, wir hauen uns auf jeden Fall. Cool Savas, King Cool Savas, Erlkönig. Lass alles Revue passieren, was hab ich damals gesagt? Muss mir eingestehen, ich hatte keinen Plan, wer du warst. Ein neuer Mensch, ich vergaß, dass es sowas gibt auf die Art und Weise. Hängst mit den Feinden und willst es mir unter die Nase reiben. Dicker, fühlst du dich grad nicht mies, ohne Worte ne Woche vorher. Dann schickst du mir noch Memes hin bei den Horsten, du memes den netten verplanten Kumpel, dem man nix übel nimmt. Okay, so lässt sich wohl am besten kaschieren, dass man ein Lügner ist. Ich seh dich zwar noch... Ich liebe es, wenn Savas diese falsche Bruder-Themen macht. Er hat so einen bösen Flow wirklich seit, äh, ähm, lass mich nicht lügen, 19 Jahren, 20 Jahren konstant. Erstes Album, der beste Tag meines Lebens war 2002. Alter. Lass alles Revue passieren, was hab ich damals gesagt? Muss mir eingestehen, ich hatte keinen Plan, wer du warst. Ein neuer Mensch, ich vergaß, dass es sowas gibt auf die Art und Weise. Hängst mit den Feinden und willst es mir unter die Nase reiben. Dicker, fühlst du dich grad nicht mies, ohne Worte ne Woche vorher. Schickst du mir noch Memes hin bei den Horsten, du memes den netten verplanten Kumpel, dem man nix übel nimmt. Okay, so lässt sich wohl am besten kaschieren, dass man ein Lügner ist. Ich seh dich zwar, doch ich seh dich nicht. Hör dir zu, doch versteh dich nicht. Ich brauche nix von dir, du Spinner, doch das geht so nicht. Ich erkenne den falschen Kern, wenn die Schale bricht. Alles Augenwischerei, wie Wein und Karten trink. Ich hab Türen für dich geöffnet, doch bevor du daran dachtest, was zu reißen, das ist, was uns unterscheidet. Mach dich auf Bescheiden, bin ich wütend, überspiele dich, wie enttäuscht ich bin. Keine Rache, ich wünsche dir nur ein Freund wie dich, kann ich erkenne Keine Rache, ich wünsche dir nur ein Freund wie dich.. Das ist merkwürdig Lang gebraucht, doch heute hab ich dich durchschaut wie ein Röntgenbild Letztes WhatsApp, du traust dich zu fragen, warum gönnst du nicht? Kamst mit nix und ging's mit allem, was ich geben konnte Jetzt ist klar, du brauchst diesen Streit, weil du's nicht klären wolltest Geht vor Leuten, die ich Jahre kenn, für dich die Hand ins Feuer Und hab mich an jedem guten Wort verbrannt, weil ich getäuscht war Prototyp von einem Heuchler, hattest Angst, zu kurz zu treten Wollte es nicht sein, doch könntest kein Tag in meinen Schuhen gehen Jeder Muff-Strateg ist das Normalste der Welt für dich All die Jahre warst du nur loyal zu dir selbst Nach dem Motto, der Zweck erheil ich die Mittel, deine Züge nicht vorhersehbar Als Stündemann am Gleis, 9-3-Viertel, wirst mich niemals überrunden Nur der Ruf halt dir voraus, dein Erfolg ist der Beweis dafür, wie gut du dich verkaufst Und ich hoffe, nie mehr kreuz ich unser Weg Komisch nur, dass jemand, der für mich gestorben ist, bis heute von mir lebt Kann ich erkennen, wer du bist, auch wenn ich hinsehe, der König Krasse Zeitalwende Nie mehr kreuz ich unser Weg Komisch nur, dass jemand, der für mich gestorben ist, bis heute von mir lebt Kann ich Geld sehen Geil Ey, guckt hier, ist hier irgendein Moderator im Chat, der den Chat überwacht, alter? Was hatten wir hier noch? Ich will jetzt nicht, ich geb mir jetzt ein paar Sachen Edin, Edin Edin ist ein Homie von mir aus Berlin Newcomer, guter Künstler, guter Artist Ein sehr enger Bruder von mir, arbeitet mit ihm auch zusammen Und deswegen, lass uns das mal hier Was rauschen sehr laut, habt ihr mich gefickt mit dem Rauschen? Sorry? Nein Heilige, abonniert auf Stufe 1, Heilige, du bist eine Heilige Ich glaube, ich werde schwach Was bringt das alles schon? Von Berlin nach Großhof Die Talks auf ihrem Balkon Ich hab den Weißwein ins Glas Es will nie mehr so, wie es war Du hast recht, ich mach Tage zur Nacht Und ja, hab schon wieder deinen Anruf verpasst Sag mir nur, wie weit Muss das alles doch gehen, ja, du fehlst, doch ich warte auf dich Sag mir nur, wie weit Obwohl du mich kennst, sind wir beide so fremd Ich glaub, ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich gab alles für dich auf Ähm, ich find den Eldin, seine Stimme ist sehr angenehm Er hat dieses Kratzige in seiner Stimme, was mir sehr gut gefällt Natürlich, Leute, das ist jetzt kein In-die-Fresse-Rap Wir müssen das bewerten als das, was es ist Und so hören wir uns das jetzt auch an Amtlich bis jetzt, gute Top-Lines Und auch du gibst mir die Kraft Ich glaub, ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich war tagelange drauf Und werd wegen dir schwach Ich glaub, ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich gab alles für dich auf Und ach, du gibst mir die Kraft Ich glaub, ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich war tagelange drauf Und werd wegen dir schwach Hau'n zu, doch du weinst Hook hat, war für mich so ein bisschen mehr wie Dings, ne Ähm, wie ne Bridge Also ich hätte mir gewünscht, dass die Hook noch mehr aufgeht Würde schreien, doch ich seh, dass du schweigst In deinem Kopf ist so vieles Du kennst meine Fehler, doch lebe mit der Angst ganz allein Hey, wohin dieser Weg mich auch führt Ich steh nachts wieder vor deiner Tür Weil du weißt, ich hab vieles riskiert Ich hab Angst, dass ich alles verliere Ich hab Angst, dass ich alles verliere Wegen dir deine Art Fuck mich ab, bitte bleib auf Distanz Hab kein Bock auf Palabra Kein Bock mehr auf Drama Zu lange in Filmen gefangen Doch spiel nicht mehr mit deinem Spiel ist in den Griff Ja, du brachtest mich um den Verstand Doch schon wieder, da rufst du mich an Ich glaub ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich glaub alles für dich auf Und auch du gibst mir die Kraft Ich glaub ich werde krank Was du nur aus mir machst Jetzt müsste die Hook eigentlich anders aufgehen Also so fühl ich Ich glaub ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich glaub alles für dich auf Und auch du gibst mir die Kraft Ich glaub ich werde krank Was du nur aus mir machst Ich war tagelange drauf Und mit wegen dir schwarz Ich glaub ich werde krank Ein Moment So Edin auf jeden Fall Talentierter Künstler Er ist noch in seiner Entwicklungsphase Er probiert sich noch aus Er kann auch gut spitten, rappen Ich lege ihn auch immer nah Dass er ein bisschen mehr In die Richtung auch arbeiten soll Wir gucken was noch kommt Der Song war cool Die Parts haben mir gefallen Hook hätte man noch ein bisschen mehr rausholen können Edin auf jeden Fall Immer weiter Viel Erfolg Sehr guter Junge Sehr respektvoller Mensch Geiler Typ Und ja Viel Erfolg weiter Shiit發現 Wie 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 Untertitelung des ZDF, 2020